Ja. Hallo zusammen, willkommen zu einer neuen Folge von Wer wird fucking Millionär? Mit dem Dani. Hallo. Und mit dem Freddy. Guten Tag. In der letzten Folge haben wir es leider nicht geschafft, die Million zu bekommen. Aber in dieser Folge Wird so nichts. Wird es einiges. Gut, let's go. Ich glaube, wir machen jetzt mal mit Risiko Joker. Weißt du, wer noch ein Joker mehr? Let's go. Zuerst ist ein Lili, der Meta war früh. So, schwer zu beantworten. Es stellt sich die alte Frage: War zuerst das Huhn oder das Leider. La Traviata? Wie viele Schüler schleppen sich jeden Morgen lustlos in Das ist ja keins richtig. In die Rigatoni. Tagliatelle. Penne. Nicht, dass wir schon wieder 100 Euro fragen. Ich bitte rausschneiden. Ich sage jetzt Rigatoni, weil ich keine Ahnung, was das für ein Pasta ist. In die Penne. Was hat da wie sich festigt. Bitte rausschneiden. Also, Los geht's. Let's go, let's go. Gut, neue Besenkern. Bei manchen Menschen darf man die Fenster nicht öffnen, denn sie reagieren empfindlich. Fahrstuhl. Auf Zug. Wo hat Deutschland 2014 den Fußball-WM-Titel geholt? Neben der Am Zuckerhut. Das stimmt, ja. Ja. Du weißt du das? Alter. Unerschütterlichen Zeitgenossen attestiert man redensartlich Nerven wie Drahtseile. Abschleppseil. So. Let's go. Will der Mertesacker seine Strafstoßtechnik verbessern, dann trainiert Per Elfmeter schießen. Oh. Nach seinem Ausscheiden aus der Regierung wurde der frühere Außenminister Joschka Fischer zum Grün ohne Rot ist falsch. Joschka Fischer. Oder vergessen. Keine Ahnung. Publikum Joker. Nein, dann setzen wir jetzt eine Idee. Ich habe null Ahnung. Arzt ohne Approbation. Priester ohne Weihe. Professor ohne Abitur. Ich sehe Professor dich. ohne Abitur, glaube ich nicht. Bist du sicher? Ja, ich sage C. Bist du sicher? Oh. Ich kann alle Professor. Ah ja, ich habe vergessen, ich habe ja die Matura. Das wird rausgeschnitten. Wird Flex, okay. Welcher Körperteil wird oft mit den Begriffen wie Apfel, Birnen, Pfirsich, Tomaten Oh. oder Kartoffelform? Nein. Po. Hab ich gesagt, was? Was sind die fünf Tibeter? Alter. Himalaya-Gletscher, rituelle Übungen, Gedichtzyklus, Tempelsäulen. Tempelsäulen ist, glaube ich, die fünf. Da die Tattoos und sich fünf Säulen tätowieren, aber ich bin mir unsicher, ob das die fünf Tibeter sind. Publikumsjoke. 50. 50. Sind 50? Es geht 50. Oh, kein Tschüss. Ich schwiege. Ich sage Übungen. Tendiere zu B. Ich sage Gedichtzyklus. Ich sage B. Freddy, jetzt liegt's an dir. Nur eher an B und C. Let's go. Welches dieser Tiere gibt es nicht? Blaufuchs, Blauhai, Blauwal, Blaupython. Blauwal geht's. Blauhai geht's, glaube ich, euch. Bin mir nicht ganz sure. Blaufuchs habe ich noch nie gesehen. Habe ich auch nie gehört. Aber ich bin mir nicht sicher. Es liegt immer an der scheiß Schlange, die wir verlieren. Gibt es eh Blaufuchs? Ich will das sehen. Das geht's, das ist wirklich blau. Nein, das ist blau. Ich hab probiert. Nochmal. So. Ohren Sie dir. Alter! Das hat jetzt noch nicht so viele gewusst. Hat die Geiß den First erklommen, ist sie sozusagen eine Dachziege. Let's go. War der Specht am Werk, ist der Baumstamm sozusagen ganz schön behämmert. Behämmert? Der Schuko-Stecker schützt vor Stromschlag, Kahlschlag, Niederschlag, Solidaritätszuschlag. Komm, hat jemand erklären, was ein Solidaritätszuschlag sollte sein? Ich weiß es nicht. Eben, das ist ein Pass. Das wirst du zum Opfer ohne dir. Du hast doch eh Stromschlag. Schuko. Stecker. Ja, logisch. Let's go. Wie heißt die handliche, zusammenklappbare Variante des Kinderwagen? Boogie. Buggy. Buggy. Die Einwohner welchen Lands nennt man laut Duden Länder? Isländer. Griechen, Russen. Lettländer. Isländer, sagt man. Isländer. Ja. Russländer. Ja, der gebürtige Göttinger Thomas Südhof erhielt 2013 den Nobelpreis für Erkenntnisse über das Transportsystem in Haftanstalten, Gefängnishöfen, Hochsicherheitstrakten, Zellen. Ach du meine Fresse. Publikum. Wieso sollte man so überhaupt einen Nobelpreis bekommen? Das kannte alles. Für mich kannte alles. Und wenn das jetzt gemeint ist, dass Thomas Südhof nicht so ein Aktivist ist, sondern ein Biologe ist und das Transportsystem auf der biologischen Basis aktiviert wird und der schlussendlich in der Zelle waren. Das macht ja mehr Sinn. Bang! Merci, merci. Wo kann man zumindest wörtlich gesehen auch immer Schriftsteller finden? Was? Schrift. Marathonlauf, Radrundfahrt, Segel, Also sollte es jetzt, heißt es Anagramm, nein, nicht das Anagramm, sondern es. Nein, das wörtlich gesehen. Ja, das ist einfach irgendwo so ein Schriftsteller, aber er ist kein Schriftsteller. Aha. Ich glaube jetzt wirklich auch daran, weil sie die so Schriften vorne halten. Bei jeder Runde. Dass sie wissen, welche Zeit das ist. Ah, ich habe gemeint, was? Habe ich gemeint. Das könnte nur sein. Der Marathon und Radrundfahrt den ausschließen safe. Vielleicht, ja. Ja, das macht am meisten Sinn. Ach, soll ich 50? Ich weiß nein, nicht. Das Autorennen macht am meisten Sinn, das zu sagen, weißt du. Welche animierte TV-Figur ist bei den Allerkleinsten extrem angesagt? Kika Kaninchen. Ja. ZDFchen. Nein. R-Telefant. Antifa. Okay. Worum ging es, als im Juli die Schlagzeile Honor Caravogius entdeckt, die Runde machte? Caravogius. Alter Schwede. Was ist der Caravogius? Brauche einen Joker nachher. Oldtimer glaub ich sicher nicht. Ich könnte wirklich Gemäldezeichnungen sagen. Das klingt so. Vielleicht sind das Gemälde. 100 Caravagos von Michelangelo. Kollege. Was? Nicht? Nur das. Sind das nicht 100 50. Caravagos? Nehmen wir 50. Im letztes Jahr im März ist etwas gewesen, da ich gerade neulich etwas gefunden, aber das mag ich nicht an. 50. Ja, machen wir. Ach du Scheiße. Alter, genau die beiden hatte, weißt du. Das andere sind die von Michelangelo, die Ja, ich Bilder. sitze wieder, Alter, warte schnell. Oh, safe. 100 Caravaggios. B, komm, wir nehmen B. B. Kommt, B. Ich sag nichts einfach. Oh, das kannst du googeln. Wer schreibt die göttliche Caravaggios. Komödie? Oh, die sind wirklich. Geht's? Ja. So gleich. Let's go. Wer schreibt die göttliche Komödie? Das könnte wirklich Shakespeare sein. Aber was? Wer schreibt die göttliche Komödie? Dante Alighieri, 100 der Boccaccio, Shakespeare, Michelangelo. Publikum. Das Publikum ist das Keine 100 Ahnung, ich Pro. weiß es nicht. Nur Publikum. Der Dante. Was soll mit dem sogenannten Quietsch-Test überprüft werden? Gurke! Reinheit von Diamanten. Alter, was Lautstärke bei Kopf? Nein. Profiltiefe der Autoreifen, das könnte ich mir Ja. vorstellen, aber nein, das macht man mit der im Geldstück. Macht man das? Das Frisch wäre vom easy. Spargel, Alter. Das ist so ein Haushaltstrick. Das könnte ich mir wirklich vorstellen. D oder A? Als glaube ob nicht, den dass Diamant gehst Diamant- du quietschen. Ich glaube, das ist Quietsch, oder das Quietsch doch? Ein Diamant soll quietschen. Ich glaube, bin eher so reingegangen. Der will mir sagen, dass Spargel richtig ist. Also ich sage. Ich kann mir das vorstellen. Wir könnten erst mal 32 30 verkaufen. Jetzt wäre noch zu als Joker kommen. Risiko-Joker, easy. Alter, wenn das sagt, ey. Alter. Wo wird am ehesten die sogenannte Thermal Punch Methode eingesetzt? Thermal Punch Methode. Ja, das klingt mir nach einem Boxclub. Das war zu vorsichtig. Das ist jetzt offensichtlich, Alter. Stimmt aber wiederum. Thermal. Piercing könnte man auch gut vorstellen. So, Ist weißt nicht du, so Dermis. Dermis heisst, glaube ich, heute. voll Dermatologen. Das müsste Piercing-Studio sein. Das müssen Piercing-Studio sein, weil es Thermal heute. Alter Schwede. Hey, Boys. Irgendwann zu dem eine Markenadresse Oh, von Vorbegeld. Alter. Deutsche Deutsche Verlag. FDP, Deutsche Bundesrepublik. Könnte mir wirklich gut vorstellen, dass das der Langenscheidt Verlag ist. Was bringen die für Bücher uns an? Die Könnte man berühmten sogar Wörterbücher. Ist da die, Englisch, Deutsch, Spanisch, das Blau All. Ah. The Big L. FDP, politisch, glaube ich, gar nichts. Das ist doch danach Scheisse gleich Ist wahrscheinlich. FDP gelb? Ja, sonst würde es ja nicht draufstehen wahrscheinlich. Homer Simpson, da echt, das ist nichts tun. Da müsste es um die ganze Simpsons-Serie sein. Deutsche Post, aber Post ist doch immer gelb. Ich kann mir wirklich vorstellen, es ist A. Ich komme mit dir, Pedro. Ich habe keine Ahnung. Kann sein, dass so ist. Let's go. Was? Laufende Kamera von Brad Pitt gebissen. Was? Da habe ich schon mal eine Story gehört. Wer ist das gewesen? Kirsten Dunst, Cameron Diaz, Sandra Bullock, Liv Tyler. Kennt ihr einen Erstens, ist das Filmexperten oder? Live gewesen? Ja, laufende Kamera. Oder im Film? Das hätte ich schon live. Ich habe null Ahnung. Hat? Wir haben einen Telefonjoker. Nee, das wird der, glaube ich, nicht schaffen. Ich hätte keinen, der. Ich habe keine Ahnung, ich habe null Ahnung. Also die zwei, die ich kann, ist B und C. Ich könnte das beide zutrauen. Aber gebissen. Was ist Gebiss? So schön gebissen? Oder wie Mike Tyson halt? Ah. Alter, ich weiß nicht mehr 500 Millionen, 500.000 Euro fragen. Und der Telefonjoker vom Spiel. Easy. Von diesen beiden Antworten kann es nur Antwort A sein. Ja, moin. Ja, welche? Ja, nimm an. Ist dir sicher? Die können aber eh falsch sein. Bist du sicher? Ja, Hat logisch. Sandra Bullock mit Brad Pitt einen Film gemacht? Ich kenne mich absolut Wir nicht. gehen gerade durch das Verfahren, Pedro. Sandra Bullock hat, Scheisse, hey. glaub ich, Könnte man gut vorstellen. Aber gut. Eher weniger. Cameron Diaz hat mit welchem eher größeren Namen letztens einen Film rausgebracht. Es müsste ja sozusagen als Paar fungieren. Oder als Feinde. Da kann man aber nicht vorstellen, Cameron Diaz. Aber ich weiß nicht, wer der Kirsten Dunst ist. Wer ist das? Es sagt Ich bin für A oder B. Ja, ich kann Diaz hat's nicht. Ich glaube, dass das sagt. Let's go. Donauweltschwurm. Und welch vor dem 30. Jahr 1960 einer der beiden ersten Menschen, die knapp F. Müller kreist 110 Jahre alt wurden. 11 Tage im Weltall kreisten. Das könnte alles möglich sein. Ich glaube aber nicht, dass 11.000 Meter Tieftauchen, dass überhaupt ein Mensch kann überleben. Glaube ich nicht. B, 110 Jahre alt. Nein. Das ist safe, Mäckli. Ja, aber es, 1960. das. Ja, stimmt. Nach dem Krieg. Stimmt, Nein. stimmt. Nein. Ah, Im 16. Wann ist die Weltraumdings gewesen, Dani? Aber ich meine, die war jetzt später gewesen. 1968. Nein. Mir ist alles etwas um den 1988 oder so etwas. Oh, sogar 1956. So früh. Das ist ja. Also A könnte aber auch gut sein. Gell? Weil früher sie sind ja im Brief gegangen, nur zum Anschauen, weißt du nicht mehr, Ja, nicht, ja. nicht zum Mond. Einfach um das Prinzip, schneller sie vor draussen. Ja. Aber C könnte das aber auch sein. Da die Salzwüste, da hat sich da die doch so Jets, Auto und alles Scheiß. Also ich glaube 110 Jahre, das ist fast, ja, so wie du gesagt hast, das glaube ich nicht. Das ist 1980. Kann Kann man mir vorstellen. Und D ist überhaupt nicht möglich. Bist du sicher? Ich glaube, die Lungenkapazität schafft das vom Druck nicht aushalten. Aber vom Druck. Eine Ewigkeit später. Ja. Münze hat entschieden. Wir nehmen Die Münze hat eh falsch. A. Mach's nicht, mach's nicht, mach's nicht. Ja. Gut, wenn ihr mehr von diesen Videos alle seht, dann klickt auf Abonnieren und auf das Glocke und gebt doch ein Like. Im nächsten Video werden wir... Das da nicht immer recht hast. Das da nicht hören. Und werden definitiv die Million bekommen. Ciao zusammen, Sante. Tschüss.